Hallo miteinander, herzlich willkommen zu meinem neuen Gaming Let's Play Together Minecraft. Wieder mit dem DevShake 6 alias Bobby. Hallo. Und ja, Was machen wir heute? Also ich baue da ein bisschen weiter, würde ich sagen, und du gehst wahrscheinlich Schnee suchen oder so. Und vielleicht findest du noch auf dem Weg ein paar geile Sachen wie Kürbisse oder so, weil da könnte man auch noch brauchen. Ja, mal schauen. Ich laufe da mal ein bisschen um. Ich hoffe, ich finde den Rückweg wieder. Ja. Sieht da geil aus, Leute, oder sieht das scheiße aus? Ja, ich sehe es nicht. Ich weiß. Ja, wir können es mal so machen. What nachher. the fuck? Aber ich kann Kiste. Da hinten hat es Kürbis. Ja, doch, Kiste kann man. 1, 2, 3, 4, Kürbis! 5, Oha, 13 Kürbis an einem Fleck. Das ist ja verdammt Das ist schon deftig. geil. Hey, der Seed, den müsst ihr euch unbedingt zutun, der schon. Ja, der sieht. Ah ja, Leute, und was ich noch wollte sagen. Ihr seht ja, wir machen jetzt so recht fleissig immer die Let's Plays da. Ja, das ist echt alles, was ich will sagen. Nein. Und wenn ihr es schaut, dann wäre es noch nett, wenn ihr vielleicht mal würdet einen Kommentar schreiben oder so und so weiter, dass wir auch sehen, dass überhaupt jemand schaut, oder? Weil sonst hören wir auf und alle nerven sich. Ihr nervt uns, ihr nervt euch, weil keine Let's Plays mehr kommen. Wir nerven uns, weil es niemand geschaut hat, obwohl es doch jemand geschaut hat. Und eben, wenn ihr es schaut oder so, oder wollt, dass wir da noch weitermachen, dann könntet ihr auch gerne uns mal ein bisschen unterstützen. Oder so. Das sieht doch scheiße aus. Ja, egal, machen wir es später wieder weg. Sieht ja mal richtig scheiße aus. Ah, shit. So eine Verarschung. Das sieht abartig scheiße aus. Ah, shit. Und wir haben jetzt doch beschlossen, dieser Kuppel dort hinten etwas zu bauen, also ernsthaft. Hey Bobby, Ja? Bobby, da können wir ja ganz viel Jack-o'-Lantern jetzt machen. Ja, und ganz viele Schneemänner, wenn ich dann mal Schnee habe. Mal Schnee Dann hast. Oh, Hühner. Endlos da hinten. Also endlos. Bei 10 Stück. Ja, die musst Ich suche jetzt Schnee und... Und die Farm ist schon wieder am Wachsen. Aber eben, in dieser Kuppel, wenn wir etwas bauen, dann machen wir natürlich einen Weg über. Und noch mehr Hühner. Noch mehr Hühner. Aus Glas. Logischerweise aus was ist? Aus Glas natürlich. Ich habe viel Zeug dabei. Ja, egal. Sterbe ich eh nicht, wenn ich runtergehe. Dann würde ich sagen, machen wir das da? Nein. Da. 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 Das ist schon gut. Also wir könnten das da und die blöden Dinge wegmachen. Das Table. Da braucht ich keine Sau. So, ja, so ist besser. Es ist schon... Und wie es von der Höhe ist, weiß ich auch nicht, aber jetzt mache ich da einfach mal über. Und dann sehen wir, wo wir hinkommen. Und dann können wir dort vielleicht ein bisschen aushöhlen oder so, je nachdem, wenn es schon eine Höhle drin hat. Dann tun wir die wieder verwenden. Okay. Ja, also ich komme glaub mal zurück und nehme da ein paar Hühner mit. Es ist auf der falschen Höhe, irgendwie. Ja, das ist gut, Hühner sind gut. Ja, ich habe das Gefühl, wir sind da auf einer Insel oder mehrere Inseln und rundum viel Wasser. Also Kein es hat Schnee. glaub keine Höhle drin, es ist glaub einfach voll. Also wenn wir uns etwas aushöhlen, wenn wir etwas machen wollen, ja, voll. Ja, wenn ich nur wüsste, was zurückgeht, aber ja. Wenn ich nur wüsste, wo es zurückgeht. Das ist ein bisschen blöd. Ja. Ist genau mitten drin, aber Warum ja. sind die Hühner so langsam? Die halten mich auf. Ja, das ist ein bisschen nervig. Da kann ich jetzt nicht alles im Let's Play aushöhlen, da geht viel zu lang. Der Orange Ray ist gerade online gekommen. Wo? Er soll mir schnell schreiben und fragen, ob er will. Ja, nein, machen wir dann nach dem Part. Oder, das ist ein bisschen blöd. Sonst kommt er noch während dem Part hier. Schon, also im Skype. Ja. Hat der überhaupt Skype? Oha. Ja, kannst du ihm schreiben? Ja. Nein, kannst du ihm das schon schreiben. Ja, wenn ich dann zurück bin. Ich bin dann Ja, nein, das ist gut. Wenn wir noch genug Zeit haben in diesem Part, sonst nicht. Ich habe sechs Hühner und zwei Schweine. Das ist gut. Das ist gut. Ja. Dann könnten wir theoretisch auch so ein, als Anfang so ein Oldschool, so ein Greenray Hühnerfarm bauen, weißt du, so. Fuck. Dass es viel Hühner produziert. So wie, Hühnerfabrik. So wie meine im Singleplayer, oder? Ja, Also ja, ihr so wie meine aus meiner Let's Play Welt, ja. habt die halt nicht gesehen, aber ich habe dort viel zu viele Hühner. Ja, aber sie haben ja meine gesehen, du hast sie ja von mir. Also vielleicht, Wie von dir. Ja. Ah, jetzt sind die Hühner da stecken geblieben in einer Höhle. Wenn ihr die alten Folgen geschaut Das ist habt, da vom Scheiße. Let's Play Minecraft Exodus 19 Ding. Dort habe ich ja die riesen Ding gemacht. Oha, das Kohle. Hühner, fuck, die sind, Ja, ich höhle jetzt da mal nicht weiter aus. Doch, die sind in der nur Höhle. schnell das da. Ich habe die Hälfte von den Tieren verloren. Das ist nicht gut. Und dann noch ein bisschen ausleuchten. So. Und den Rest machen wir dann später einisch. Das ist ein bisschen langweilig. Aber jetzt ist die Frage, oha, das ist ja verdammt. Du bist ja schon da. Krass. Ja, Ja, die was Insel ist kommt nicht da? so Oh, groß. keine Ahnung. Ja, egal. Also ja, die Insel. Mal schauen, wie es aussieht. Oha. Überall so überhängendes Ja, du Zeug, das wird noch geil. Sieht sicher geil aus am Du Schluss. kannst noch die Hühner vermehren. Ja, mach ich. Ja, die sind wohl abgespült, die anderen. Also welche? Einfach alle da. Ja, kannst du mal da rüberkommen. Sonst mal runtergehen, wenn Wo rüberkommen? du Lust hast. Da hinten. Ich weiss nicht, wie ich die Hühner da wieder rausbringe. Hey, was läuft? Es wird Nacht. Ja, ich hab voll. Die blöden Dinger laufen mir alle nach. Ja, komm, komm, Huhn. Fuck. Jetzt habe ich zwei. Ja, noch eins rausgeholt. Jetzt habe ich Die glaub- anderen kann ich dann machen. Zwei aufs Gleiche da oder so. Irgendetwas geht. Nein. Ich hab für Brain maybe Beat heißt. Aber das sieht eh geil aus, und wenn's dann nachher, weißt du, wenn die ganze Welt so überhängt ist, also wenn's überall so Brücken und Passagen hat und so, so das Glas und so, und dann von unten. Und da sieht der geil aus. Muss ich sagen. Nein. Ei. Tun wir die Eier noch nicht zerschlagen? Sammeln zuerst, oder Ja. wie? Wenn du willst, kannst du schon. Ja, es hat gerade ein kleines gegeben. Ja, ich hab schon eins gemacht gehabt. Ja, vom Ei. Aus einem Ei. Oha. Ja, gehen wir mal schlafen. Ja, ich seh dich, ich bin auch bei dir. Ja, die Äxte. Oha, das hätte ich jetzt nicht erwartet von dir. So ist es noch. Nein, nein, nein. Wieso machst du jetzt wieder Was? nicht mit der dünnen Wand die Seite, Geländer? Das sieht doch Aber viel besser der aus. hat ja gar nicht am Boden, also wie? Die kannst du ja nur am Boden machen, der hat ja gar keine Verbindung, oder wie Menschen in der Luft. Ja, zum Beispiel. Das sieht doch gut aus. So mit dort kannst du das Gerüst bauen und sie dann drauf und dann dort wieder weg. Ja, aber Ja, jetzt hast du schon so, jetzt, ja. Aber so sieht es einfach so aus wie so ein Durchgang, das ist eben auch geil. Und dieser Weg, keine Ahnung. So sieht es grösser aus, habe ich das Gefühl. Wie viel Zeit haben wir noch? 4 Minuten. Ja, voll easy. Dann mache ich es aber auch gerade noch oben zu. Shit. Fuck. Was haben wir denn da hier tun? Wieder noch ein bisschen Zeug. Wo ihr? Gar nicht da. Ah, in dieser Höhle. Da kann ich mir dann noch schauen. Sieht immer noch geil aus. Fuck. So ist nicht schlecht, aber... Ja, das ist gut. Da unten dran ist etwas. Ja. Was denn? Nein, nein. Nein. Also mit dem Orange Driver sicher easy. Was machst du? Ich bin wieder am, das mal in diese Richtung gehen Zeug suchen. Oh, noch mehr Pumpkins. Das sind aber nicht so Wie viel. wollen wir da machen? Oder doch? Was? Die Höhle. Wenn wir sie auch so viereckig machen oder so realistisch rund, so wie sie von aussen aussieht, oder? So, jetzt zum Beispiel realistisch rund. Das sieht gleich auch natürlich an. Das sieht natürlich. Hat natürlich nicht so viel Zeug drin tun und so. Wenn man es so macht, das ist scheiße, sonst. Ja. Das sieht Ja, doch wieder 11 Pumpkins mehr. Jack O'Lanterns. Da wieder. Aha. Ja, die sehen wirklich geil aus. Ja. Das erinnert mich immer an Green Lantern. Mhm. Ja, das ist noch gut so. Das ist doch blöd, dass das so viel voll hat. Ja. Da hinten geht's noch recht weit. Wo? Also nicht die Richtung da, wie diese Seite. Ja, genau, wir haben ja das Dorf Da gefunden. Schwein. Stimmt ja. Da könnte man langsam mal hinkommen. Ach so, Freude. So aus Freude. So, jetzt mach ich es mal so realistisch. Was für da anfangen. Zum Glück, was aussieht, das sieht scheiße aus. Ja, wir machen es. Das ist wahrscheinlich. Unser Part ist wieder vorbei. Dann sollten wir uns mal verabschieden, ja. Ciao zusammen. Ciao bis zum nächsten zusammen. Part. Man sieht sich oder man hört sich. Peace.